Musik mit dem Elgato Stream Deck einbauen. Ein Knopfdruck und die Szene wird episch. Du brauchst nur das richtige Setup. Mit dem Elgato Stream Deck oder jeder anderen Makrotastatur kannst du Musik und Sounds blitzschnell einspielen. Verknüpfe die Tasten mit Playlists, Soundeffekten oder Ambiances. Die Dateien findest du zuhauf im Internet. Allein auf YouTube gibt es abertausende Sounds, die darauf warten, von dir genutzt zu werden. Setz Geräusche gezielt ein. Donnergrollen bei Spannung, Marktplatzlärm in Städten, Kampfmusik bei Action. Der Effekt ist riesig und du bleibst im Flow, ohne hektisch am Laptop rumzuklicken. Was ist dein Lieblingssound beim Leiten? Oder willst du mehr über das Setup wissen, was ich benutze? Schreib's mir gerne in die Kommentare. Ich wünsche euch viel Spaß beim Spielen.